السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Des Badr, über die ich heute berichten werde, darunter ist der erste Hazrat Hussein bin Haris. Die Mutter von Hazrat Hussein war Suhaila bint Khazai und sie gehörte den Abd Manaf an, dem Stamm von Abdul Muttalib. Sie hatte ihre zwei Brüder Abu Tufail und Hazrat Ubaidah. Mit ihnen zusammen ist sie nach Medina ausgewandert und Mista bin Asasa und Hazrat Abad bin Muttalib waren auch in Begleitung. In Medina angekommen, übernachtete sie bei Abdullah Sajjalani. Gemäß seiner Überlieferung hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Hussein mit Hazrat Abdullah bin Jubair verbrüdert. Das ist eine Überlieferung von Muhammad bin Ishaq. Hazrat Hussein nahm an der Schlacht von Badr, Uhud und allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Zwei Brüder von Hazrat Hussein waren Hazrat Ubaidah und Hazrat Tufail und auch sie beide nahmen an der Schlacht von Badr teil. Hazrat Hussein starb im Jahr 32 nach der Hijra. Der Sohn von Hazrat Hussein war Abdullah und seine Töchter waren Khadija und Hind. Auch sie nahmen den Islam an. Bei der Schlacht von Khaybar hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beiden etwas mitgegeben, ein Geschenk mitgegeben, 375, bestehend aus 375 Tieren. Hazrat Safwan, radiyallahu ta'ala anhu, sein Vater war Wahab bin Rawayya, das ist der zweite Gefährte, über den ich berichten werde. Hazrat Safwans Kunya, Pseudonym, war Abu Umar und er gehörte dem Banu Haris Stamm an. Sein Vater war Wahab bin Rawayya. In einer anderen Überlieferung wird er auch als Wahab bezeichnet. Seine Mutter war Dad bint Hajdam, die auch als Bayzar bekannt war. Und Hazrat Safwan wird deswegen auch Ibn Bayzar genannt.
Hazrat Sahal und Hazrat Suhail waren seine Brüder. Beide Brüder sind nicht die Sahal und Suhail, von denen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Boden für Masjid Nabi abgekauft hatte. Das sind die nicht. Hazrat Safwan wurde durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Rafi bin Mualla verbrüdert und gemäß einer Überlieferung war sein Bruder Rafi bin Ajlan. Über seinen Tod gibt es verschiedene Meinungen. Einige sagen, dass Hazrat Safwan in der Schlacht von Badr von Taima bin Adi getötet wurde. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er in der Schlacht von Badr nicht starb, sondern dass er an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilnahm. Über Hazrat Safwan gibt es eine Überlieferung, in der es heißt, dass er nach der Schlacht von Badr nach Mekka zurückkam und nach einiger Zeit wieder auswanderte und dorthin ging. Und es heißt auch, dass er bis zur Eroberung von Mekka dort blieb, in Mekka. Hazrat Abbas überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Schlacht von Abdullah bin Jahash ihn geschickt hatte. In einer anderen Überlieferung wird gesagt, dass er im 18. Jahr nach der Hijra oder 30. oder 38. Jahr nach der Hijra verstarb. Aber es ist bewiesen, dass er ein Gefährte war, der an der Badr-Schlacht teilnahm. Der nächste Gefährte ist Hazrat Mubashir bin Abdul Munzir. Der Vater von Hazrat Mubashir war Abdul Munzir und seine Mutter war Nasiba bint Zaid. Er gehörte Banu Amr bin Auf, einem Stamm von Aus an. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte Hazrat Mubashir bin Abdul Munzir und Hazrat Aqil bin Abu Bukair zu Brüdern gemacht. Einige überliefern, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Aqil bin Abu Bukair und Hazrat Abu Jazar bin Ziyad zu Brüdern gemacht hatte. Wie dem auch sei, er nahm an der Schlacht von Badr teil und in dieser Schlacht verstarb er auch. Hazrat Saib bin Abu Luwawa, welcher der Bruder von Hazrat Mubashir, der Sohn von dem Bruder von Abu Mubashir war, er überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Mubashir bin Abdul Munzir für ihn auch Kriegsbeute spezifizierte und diese weiter an seine Kinder gab. Hazrat Abu Salma bin Abdul Asad und Hazrat Amir bin Rabia und Hazrat Abdullah bin Jash und sein Bruder Abu Wahmad bin Jash. Diese Menschen übernachteten bei Munzir bin Mubashir bei Kaaba und dann kamen weitere Auswanderer, die bei ihm übernachteten. Hazrat Mubashir bin Abdul Munzir war mit seinen Brüdern Abu Lubaba bin Abdul Munzir und Safa bin Abdul Munzir mit ihnen zusammen, nahm er an der Schlacht von Badr teil. Hazrat Rifa nahm mit 70 Ansar an der Bet Akbar teil und an der Schlacht von Badr und Uhud ebenso. Er verstarb den Märtyrertod bei der Schlacht von Uhud. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sich für das Badr aufmachte, machte er Hazrat Abu Lubaba zum Herrscher über Medina, wie auch vorher bekannt gegeben wurde. Roha ist ein Ort 40 Meilen von Medina entfernt. Dort machte er ihn zum Herrscher. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam spezifizierte für ihn auch eine Kriegsbeute und es wird überliefert, dass Abu Bashir bin Abdul Munzir von den Auf war und zu den Ansari-Gefährten zählte, die bei der Schlacht von Badr den Märtyrertod starben. Hazrat Abdullah bin Amr bin Haram überliefert,
Vor der Schlacht von Uhud sah ich im Traum, als ob Hazrat Mubashir bin Abdul Munzir zu mir sagen würde: Du wirst nach einigen Tagen zu mir kommen. Ich fragte: Wo sind Sie? Und er antwortete: Ich bin im Paradies. Wir können essen und trinken, wo wir wollen. Ich sagte: Waren Sie nicht in der Schlacht von Badr gestorben? Er sagte: Ja, sicher war ich das. Aber ich bin wieder erweckt worden. Und dieser Gefährte erzählte von seinem Traum dem heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, welcher antwortete: O Abu Jabir, das ist der Märtyrertod. Ein Märtyrer wird bei Gott lebendig sein und so leben. Allama Zarqani erzählt über die Gefährten, die bei der Schlacht von Badr den Märtyrertod starben. 2 Gefährten waren von dem Stamm aus. Einer von ihnen war Sa'd bin Hesama. Andere sagen, Tawema bin Adi hatte ihn getötet. Und andere sagen, Amr bin Abdewud hatte ihn getötet. Samhudi hat in seinem Buch Wafa geschrieben, dass es offensichtlich ist, dass unter den Gefährten von Badr außer Ubaida sind alle in Badr begraben. Ubaida starb einige Zeit später und er ist in Roha oder Safwa begraben. Tabrani hat überliefert, dass Hazrat Ibn Masud erzählt: Sicherlich sind die Gefährten des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, die am Tage des Badr starben, Allah wird ihre Seelen in immergrünen Paradiesen aufbewahren, die dort essen und trinken werden, und sie werden in diesem Zustand sein, und ihr Herr wird über sie wissen und zu ihnen kommen und sagen: O meine Menschen, was wünscht ihr euch? Und sie werden antworten: O unser Herr, gibt es etwas Höheres als das in diesem Paradies? Allah wird fragen: Was möchtet ihr? Und beim 4. Mal werden die Gefährten sagen: Schicke unsere Körper Seelen in unseren Körpern, damit wir wieder den Märtyrertod verstarben. So wie wir vorher den Märtyrertod verstarben, wollen wir noch einmal sterben. Der nächste Gefährte heißt Hazrat Waraqa bin Ayas. Hazrat Waraqas Name ist umstritten. Es wird auch berichtet, dass er Marfa oder Matka hieß. Hazrat Waraqas Vater war Ayas bin Amr. Er gehörte dem Ansar-Stamm Khazraj und dort weiter den Banu Lazam an. Allama ibn Ishaq überliefert, dass Hazrat Warqa mit seinen 2 Brüdern Hazrat Rabi und Hazrat Amr zusammen an der Schlacht von Badr teilnahmen. Hazrat Warqa nahm ebenso an der Schlacht von Uhud, Khandak und mit allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Er verstarb in der Schlacht von Yamama in der Zeit von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu im 11. Jahr nach der Hijra. Der nächste Gefährte heißt Hazrat Muhriz bin Nazla. Sein Vater war Abdullah. Nazla bin Abdullah. Und eine andere Überlieferung sagt, dass sein Vater Wahab hieß. Seine Kunia, Pseudonym, war Abu Nazla. Er war sehr hell und schön und sein Titel war Fuhaira. Er wurde auch als Akram bezeichnet. Er war der Beschützer von Abd Shams. Hazrat Muhriz oder Akram gehörte den Banu Dudan an. Dieser Stamm war zum Islam konvertiert. Die Männer und Frauen
Männer und Frauen konnten nach Medina auswandern und auch Muhriz bin Nazla war dabei. Gemäß Waqdi heißt es, dass ich Ibrahim sagen hörte, Ibrahim bin Ismail, dass bei den Schlachten, die im 6. Jahr nach der Hijra stattfanden, ich außer ihm noch sonst keiner aus dem Haus kam und Muhammad bin Aslama, er war beritten auf einem Pferd von Muhammad bin Aslama. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte Muhriz bin Nazla und Amara bin Hazm zu Brüdern gemacht. Er nahm an der Schlacht von Badr, Uhud und Khandak teil. Gemäß Saleh bin Waqdi, Saleh bin Kaysan berichtet, dass Muhriz bin Nazla sagte, dass er im Traum den anderen Himmel gesehen hat, der für ihn geöffnet wurde, bis er hineintrat und zum 7. Himmel ging und dann zum Sidratul Muntaha, zum Baum der Grenze. Und er sagt, ich erzählte Hazrat Abu Bakr Siddiq diesen Traum, der sich damit auskannte mit Träumen, und er sagte, du wirst den Märtyrertod sterben, und so geschah es. Er nahm mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an der Ghazwatul Raba teil, im 6. Jahr nach der Hijra. Amr bin Usman Jashi überliefert, dass Hazrat Muhriz bin Nazla bei der Schlacht von Badr teilnahm, und er war damals 30 oder 32 Jahre alt. Und als er den Märtyrertod starb, war er ungefähr 37 Jahre alt, und es wird überliefert, sein Tod wird folgendermaßen überliefert: Ayaz bin Salma überliefert, mein Vater erzählte mir, dass bei dem Ereignis von dem Frieden von Hudaybiyah wir zurück nach Medina wollten und wir uns niederließen an einem Ort, und zwischen uns und Banu Nahlan war ein Berg und es war ein Götzendiener. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam betete für die Person, die nachts auf diesem Berge steigen würde und für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Gefährten als Spion dienen möge und schauen soll, was dort passiert. Hazrat Salma bin Akbar sagt, ich ging in dieser Nacht 2 oder 3 Mal auf den Berg, und dann kamen wir in Medina an, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schickte seine Kamele durch Rabah, welcher ein Sklave des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war. Und er sagt, ich ging mit dem Pferd von Hazrat Talha weiter und ich ging, um das Pferd Wasser zu geben, dem Pferd Wasser zu geben. Als der Morgen anbrach, griffen einige Menschen die Kamele des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an und nahmen diese Kamele mit und ließen auch den Hüter töten. Ich sagte, O Rabah, nimm dieses Pferd und schick es an Abdullah bin Talha und sag dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass die Götzendiener ihre Kamele, ihre Tiere mitgenommen haben. Und ich drehte mich um und sagte, Ja Sabah, Ja Sabaha. Dieses Wort sagten die Araber, wenn ein Feind oder ein Räuber morgens kam. Das heißt, sie sagten mit lauter Stimme, das war ein Ruf um Hilfe, damit die Verbündeten kämen und zu Hilfe herbeieilten. Einige sagen, dass dies die Regel war, dass abends man den Krieg beendete, zurückging. In einer anderen Überlieferung heißt es, was Sabaha bedeutet.
Und dann durch diesen Ruf die anderen herbeigeeilt wurden, dass jetzt wieder Morgen ist und ihr zurückkommen sollt. Das steht in den Wörterbüchern. Und das heißt, dass ich diese Menschen suchte und mit Pfeil und Bogen dahin ging. Und ich rezitierte diese emotionalen Strophen und sagte die folgenden Worte. Das heißt, ich bin der Sohn von Akbar und das ist der Tag, an dem die Unglückseligen sterben werden. Und jeden, den ich traf ich mit dem Pfeil durch die Schultern und ich sagte, hier, ich bin der Sohn von Akbar und das ist der Tag, an dem die Unglückseligen zerstört werden. Er sagt, ich schwöre bei Gott, ich schoss mit dem Pfeil und verwundete sie. Und wenn ein Reiter zu mir kam, ging ich zu einem Baum und setzte mich dorthin, hinter dem Baum. Und ich schoss mit Pfeil und Bogen auf ihn, bis sie in die Enge der Berge gingen und ich auf dem Berg war und mit Steinen warf. Diese Menschen, die die Kamele geraubt hatten, des heiligen Propheten. Er war alleine und griff sie an, erst mit Pfeil und Bogen und dann von dem Pferd, von dem Berg aus mit Steinen. Und er sagt, ich verfolgte sie, bis Allah nicht mir die Möglichkeit gab, dass ich die Kamele annahm und ich schoss mit Pfeil und Bogen, bis sie 30 Speere wegwarfen, weil es ihnen zu schwer war. Sie ließen die Kamele weg, sie ließen ihre Sachen weg, ihre Mitbringsel weg, damit sie laufen konnten und fliehen konnten. Alles, was sie warfen, markierte ich mit einem Stein, damit der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten erkannten, bis sie in ein Tal kamen, wo sie einen Sohn von Badr Farari trafen und sie fingen an zu essen und ich war auf einer Anhöhe. Fasari sagte, wer ist diese Person, die ich sehe? Sie sagten, diese Person hat uns verfolgt. Er schießt mit Pfeil und Bogen seit morgens auf uns, bis er uns alles abgenommen hat. Und er sagte, es sollen 4 Menschen zu ihm gehen. Also das Salma bin Akbar sagt, dass 4 Personen zu mir auf den Berg kamen und sie kamen so nah, dass ich mit ihnen sprechen konnte. Und ich sagte, kennt ihr mich? Sie sagt, nein, wer bist du? Ich sagte, ich bin Salma bin Akbar. Ich schwöre bei ihm. Dann sagte er, ich schwöre bei ihm, der den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Ehre gegeben hat. Ich kann jeden von euch festnehmen, den ich möchte, aber keine einzige Person von euch kann mich festnehmen. Einer von ihnen sagte, von den 4, die kamen, hatten Angst und sagten, ja, das stimmt. Und alle 4 gingen weg. Und er sagt, ich blieb dort sitzen, bis ich die Pferde des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sah. Als allererstes kam Akram Asadi und hinter ihm war Abu Qatada Ansari. Hinter ihm war Miqdad bin Aswad Kindi. Ich sagte zu Akram, also Mohriz nahm das Pferd bei den Zügeln und er ging weg. Akram verschwand. Leute kamen, sie waren es, die dann verschwanden. Ich sagte, O Akram, du sollst dich beschützen, damit sie dich nicht töten, bis der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten kommen. Er sagte, O Salama, wenn du an Allah und an den jüngsten Tag glaubst und weißt, dass das Paradies wahrhaftig ist und auch die Hölle wahrhaftig ist, dann sollst du nicht zwischen mir und dem Märtyrertod kommen. Und ich ließ ihn gehen, bis Akram und Abdurrahman
kamen und Abdurrahman tötete mit einem Speer Hazrat Mohris und er verstarb den Märtyrertod. Und der Reiter Abu Qatada wollte zurück und da kamen die Gefährten und Abu Qatada ging zu Abdurrahman und nahm ihn fest und tötete ihn mit einem Speer, welcher Hazrat Mohris getötet hatte. Er sagt, ich schwöre bei dem, der Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Ehre gegeben hat, ich verfolgte sie immer noch, bis ich unter den Gefährten jemanden des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht mehr sah, also sie waren weg und vor dem Sonnenuntergang waren sie in einem Tal, wo es Wasser gab. Und dieses Tal wurde sie Qarad genannt. Diese Räuber wollten dort Wasser trinken, sie waren durstig und sie sahen, dass ich dahinter war und ich verscheuchte sie dort. Sie konnten nicht einen Tropfen trinken. Sie gingen in ein anderes Tal, auch ich verfolgte sie und ich ging immer verborgen nach hinten und derjenige, der zurückblieb, den tötete ich und sagte, ich bin der Sohn von Akbar und das ist der Tag des Todes für die Unglückseligen. Er berichtet weiter. Welcher Akbar ist es, der mich verwundet? Ist es der seit morgens hinter uns her ist? Ich sagte ja. O du Mensch, das ist der Akbar von heute Morgen. Und er ließ zwei Pferde zurück und ich ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit diesen Pferden. Und ich fand Agil, der Wasser und Milch hatte und ich trank daraus und machte das Wusu und ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er war bei dem Wasser, bei dem Brunnen, wo ich die Räuber verscheucht hatte. Dort war der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam angekommen. Und ich sah, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Kamel, die Kamele und all das, was ich von den Götzendienern bekommen hatte, dort bei ihm waren und ein Kamel wurde geschlachtet und das Fleisch wurde zubereitet und ich sagte, O Prophet Allahs, erlauben Sie mir 100 Menschen auszusuchen aus dem Heer und ich werde all diese Menschen töten, die vor uns sind und niemand wird sich um sie kümmern, diejenigen, die uns hier berauben wollten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lachte, bis man seine Zähne im Feuer sah und er sagte, O Salma, glaubst du, dass du das machen kannst? Dass du sie alle töten kannst, bevor sie nach Hause gehen? Ich sagte, ja, ich kann das. Ich schwöre bei ihm, der ihnen Ehre gegeben hat. Er sagte, wir sind schon bei Atfan. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass als Hazrat Salma bin Akbar wieder um Erlaubnis bat, hinter den Götzendienern her zu sein, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, O Akbar, du hast schon bereits gewonnen, lass sie gehen und vergib ihnen, es bringt nichts, hinter ihnen her zu sein und sie zu töten. Das ist das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Einmal sehen wir, dass dieser Mensch alleine kämpfte und erst diese Pferde mitgenommen wurden und wieder man sieht einmal dieses Ereignis über Mohris, den Märtyrertod, zweitens die Tapferkeit von diesem Menschen, wie er voller Kriegskunst war, die Menschen, die Räuber bekämpfte und von ihnen das Gut wieder zurückbekam und als
er sie weiter verfolgen wollte, um sie zu töten, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, lass sie gehen. Wir haben unser Vermögen zurück. Das ist das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, denn er wollte nicht töten, das war nicht sein Sinn und Zweck, sein Ziel. Diejenigen, die ihn angriffen, als er das Vermögen zurückbekam, es gab einige Verwundete, wollte er nicht weiter bekriegen. Er überliefert weiter, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies zu mir sagte, da kam eine Person von Bani Radfan. Dieser Mensch sagte, dass ein Mensch ein Kamel geschlachtet hat und er sah etwas und sie verschwanden dort und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte morgens, unser bester Reiter ist Abu Qatada und der beste Ritter ist Salma, der beste zu Fuß ist Salva. Und er sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab mir zwei Titel, also einen Titel des Ritters und eines des Kämpfers. Und er sagt, als wir zurückgingen, hatte eine Person von den Absar, dem keiner das Wasser reichen konnte, sagte, gibt es jemanden, der bis Medina mit mir rennen will? Trotz dieses Umstandes konnten die Gefährten auch sich gegenseitig aufmuntern und gaben sich untereinander Herausforderungen, damit sie diesen Stress, dem sie ausgesetzt waren, von den Feinden aus bewältigen konnten. Er sagte, gibt es jemanden, der mit mir rennen will? Und er sagte dies mehrmals. Und er sagte, als ich dies hörte, sagte ich dem anderen Gefährten, willst du denn niemanden ehren? Hast du keine Angst vor jemanden? Er sagte, nein, außer wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam etwas sagt, sonst habe ich keine Angst. Und ich sagte, O Prophet Allahs, meine Eltern seien Ihnen gewidmet. Erlauben Sie mir, mit diesem Menschen einen Wettkampf zu machen im Rennen. Und ich sagte, okay, lass loslaufen. Und er sagte, ich sprang auf und fing an zu laufen. Und ich lief hinter ihm her. Und ich versuchte, meine Kräfte zu sparen. Und dann lief ich weiter. Er war der Schnellste in Medina. Und ich holte ihn auf und boxte ihn in den Schultern und sagte, ich habe dich eingeholt. Ein Überlieferer sagt, dass ich bis Medina vor ihm war. Und wir blieben dort 3 Nächte. Und daraufhin ging der heilige Prophet Richtung Khaybar. In der Geschichte von Tabari heißt es, Hazrat Asim bin Amr Qatada überliefert, dass bei der Schlacht von Sikr das erste Pferd Hazrat Muhriz bin Nazlas Pferd war, das dort ankam. Er war von Asad bin Muhammad. Hazrat Muhriz bin Nazla wird auch Akram genannt. Auch Qumair ist sein Name. Als die Feinde berauben wollten, war Mahmud bin Maslamas Pferd, was dort angebunden war, und fing an, zu unruhig zu werden, und man sagte zu Muhriz bin Nazla, O Qumair, haben Sie Kraft, dieses Pferd zu reiten? Schauen Sie, wie zügellos oder wie wild dieses Pferd ist. Er sagte, ja, ich kann das machen und zum heiligen Propheten gehen. Die Frauen gaben ihm dieses Pferd und er
beritt es und ging weiter, bis er die Gemeinde des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam traf. Also Hazrat Muharris bin Nazla sagte: O Gemeinde, bleibt stehen, bis die Ansar auch zu euch kommen. Und ein Mensch griff ihn an und tötete ihn. Und dieses Pferd ritt weiter und niemand konnte es aufhalten, bis es zu Banu Ashals Viertel kam und dort ging, wo es wohnte. Unter den Muslimen gab es sonst keinen, der an diesem Tag starb, den Märtyrertod starb. Und gemäß Sahih Muslim war er Muhammad bin Maslama und sein Pferd war Sulama. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Muharris bin Nazla auf dem Pferd von Mehsan war, was Jannah hieß. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ seinen Ort und ging zum Berg von Sikard. Auch die anderen Gefährten schlossen sich ihm an. Er blieb dort einen Tag und eine Nacht. Salma bin Akbar sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: O Prophet Allahs, wenn Sie 100 Menschen zu mir schicken, würde ich auch andere Tiere holen. Er fragte: Wo willst du hin? Sie trinken Alkohol. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte seine Gefährten aufgeteilt und ihnen Kamelfleisch gegeben. Dann ging er zurück nach Medina. Und ließ die Menschen gehen. Nur Hazrat Moser verstarb dort. Gemäß einer Überlieferung war er der erste Reiter, der verstarb. Der nächste Gefährte heißt Suhaib bin Saad. Er wird auch Suhaib bin Harmala genannt. Sein Name ist Suhaib bin Harmala und Savid bin Harmala wird er auch bezeichnet. Also Suhaib gehört dem Stamm Abdedar an. Seine Mutter hieß Huneda. Er gehört zu den Menschen, die zu Beginn den Islam annahmen. Die meisten zählen ihn auch zu den Auswanderern nach Abessinien. Hazrat Suhaib wanderte nach Medina aus und übernachtete bei Abdullah und zwischen Mais und ihm verbrüderte der heilige Prophet sie und Mais verbrüderte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Er nahm auch an der Schlacht von Uhud teil. Hazrat Salma berichtet, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ein Jahr vor dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam für eine Geschäftsreise dorthin ging. Suhaib bin Harmala war auch mit ihm und beide waren bei der Schlacht von Badr auch anwesend. Suhaib sagte zu Neumann: Gib mir etwas zu essen. Er hatte das Essen bei sich. Er antwortete: Solange Hazrat Abu Bakr nicht kommt, kann ich nicht das Essen austeilen. Er sagte: Wenn du mir das Essen nicht gibst, dann provoziere ich dich. Ich hatte das schon auch einmal berichtet. Hazrat Suhaib, als er dorthin ging, ging er an einem Volk vorbei und Suhaib sagte: Willst du einen Sklaven von mir kaufen? Er sagte: Ja. Suhaib sagte: Er wird sprechen und sagen: Ich bin frei. Wenn er dies sagt, sollst du nicht meinen Sklaven misshandeln. Er sagte: Nein, wir wollen ihn abkaufen.
Und er kaufte den Sklaven als Tausch mit 10 Kamelen. Aman sagte, ich bin nicht gefangen, ich bin kein Sklave, ich bin ein freier Mann. Und er sagte, nein, mir wurde schon gesagt, dass du das sagen wirst. Und sie nahmen ihn mit. Als Hazrat Abu Bakr anhu zurückkam und die Menschen darüber ihn erzählten, ging er hinter ihnen her und gab ihnen ihre Kamele zurück und sagte, das war nur Spaß, er ist frei. Auch solche Witze machten die Sahaba. Als sie zurückkamen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte der Überlieferer, und das war ein Witz, den sie machten, und ein Jahr lang lachten sie darüber. Es heißt auch, dass nicht Su'abat oder Neumann ihn verkaufte. Nach dieser Erzählung über die Gefährten möchte ich noch etwas sagen. Es ist eine Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam, Wasse Makanaka. Diese Offenbarung hat der verheißene Messias al-Islam zu verschiedenen Anlässen bekommen. Zu Beginn hatte Allah ihm diese Offenbarung gegeben, als damals nur 2 oder 3 Menschen zu ihm kamen und niemand ihn kannte. Und zu verschiedenen Zeiten hatte der verheißene Messias al-Islam diese Offenbarung immer wieder bekommen. Das heißt, du sollst dein Makan, dein Ort, dein Haus erweitern, und verschiedene weitere Offenbarungen gaben ihm die frohe Kunde durch Allah, dass Allah ihn segnen wird. Wenn Allah seine Gefährten etwas sagt, dass sie dies tun sollen, dann bedeutet es, dass Allah ihnen auch helfen wird und ihnen auch die Mittel dazu geben wird. Und das ist auch unsere Erfahrung, die wir in der Geschichte der Jamaat gemacht haben, auf welche Art und Weise Allah diese Offenbarung in Erfüllung gehen ließ und auch heute noch tut. Wir, die Anhänger des weißen Messias, sehen auch immer wieder, wie Allah diese Offenbarung erfüllt. Jede Offenbarung des verheißenen Messias und alle Anweisungen Gottes zeigen, die sind eine frohe Kunde über den Glauben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und durch das Khilafat wird diese Botschaft vorangehen. Die Botschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wird in der Welt durch das Khilafat vorangebracht werden. Jeder Schritt, den wir gehen und jeder Fortschritt, den wir machen, ist in der Tat ein Plan Gottes, welches Allah für den Islam gemacht hat, um den Islam in der Welt zu verbreiten. Nach dieser Einführung möchte ich noch einmal auf diese Offenbarung des weißen Messias zurückkommen, nämlich Wasya Makanaka, erweitere dein Haus. Nachdem das Khilafat in Großbritannien kam, sehen wir in Großbritannien, Europa, Amerika, Afrika und in allen anderen Ländern der Welt, wie die Jamaat wächst und auch wie die Häuser und die Orte und Moscheen der Jamaat wachsen.
Als Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah Ta'ala nach London kam und auswanderte, hat Allah sofort durch eine sehr besondere Art und Weise und so Unterstützung und Hilfe gegeben und ein 25 Akre großes Grundstück in Form von Islamabad hat er die Jamaat gekauft und weitere 6 Akre hinzugefügt und erweitert. Dort gab es jahrelang die Jalsa Salana und viele Unterkünfte für die Waqfine Zindagi und Jamaat-Mitarbeiter, auch ein Bungalow für den Khalifatul Masih, auch einige Büros. Es waren Barracks, wo auch eine Moschee vorhanden war. Und ich kann mich daran erinnern, als ich einmal hier im Jahre 1985 herkam, hatte Hazrat Khalif Masih Rabi mir vor allem gesagt, dass Allah uns einen sehr schönen Ort für die Zentrale gegeben hat. Ungefähr das waren seine Worte, dass es ein Ort für die Zentrale war. Und ich bin mir sicher und auch andere Beweise zeigen ließ, dass Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimullah Ta'ala hier den Wunsch hatte, die Zentrale einzurichten. Aber Allah hat für ihre Aufgabe eine Zeit festgesetzt. Nun hat Allah uns die Möglichkeit gegeben, dass wir in Islamabad neue Sachen gebaut haben, bessere Büros, eine richtige Moschee, Unterkunft für den Kalifen der Zeit und die Waqfine Zindagi und Mitarbeiter können dort auch in den Häusern leben und auch weitere Häuser werden gebaut werden. In London gab es Häuser, die wo man in einer sehr in kleinen Häusern musste man leben und es gab auch keinen Platz mehr, um richtig zu arbeiten. Auch die Stadt hatte gesagt, dass dies keine Büros sein sollen. Und manchmal kam es zu diesen Beschwerden. Mit diesem neuen Bau können wir einige Büros nun umziehen lassen. Und genauso haben wir in der Nähe von Islamabad in Farnham auch ein 2-stöckiges Gebäude kaufen können, wo auch die Presse arbeitet. 2-3 Meilen von Islamabad entfernt, einige Büros sind dort. Khuddamul Ahmadiyya hat auch die Möglichkeit bekommen, dort ein Gebäude zu kaufen. Davor haben wir durch Hadikatul Mahdi ein Grundstück für die Jalsagah gekauft, über 200 Akre. Jamia Ahmadiyya, das vorher in London war, ist auch umgezogen und wir haben einen sehr schönen Ort zu einem sehr schönen, guten, kleinen, nicht allzu hohen Preis bekommen mit einer sehr guten Möglichkeit. 30 Akre dort. Diese ganzen Orte sind in der Nähe von Islamabad. Neben dem Neubau von Islamabad wurden diese Orte nicht richtig geplant. Das war der Plan Gottes, dass diese Grundstücke an einem Ort zusammenkommen. Und Allah Ta'ala hat uns gesegnet damit und uns auch andere Grundstücke und andere Orte gewährt, wie die Jamia, welche auch in der Nähe ist. Beten Sie, dass Allah diese Orte dies segnet. Wie ich gesagt habe, auch die Unterkunft des Kalifen der Zeit und die Büros werden dort gebaut werden. Eine große Moschee ist dort und auch ich werde jetzt, inshallah, nach einigen Tagen von London nach Islamabad umziehen.
Nach dem Umzug beten Sie, dass dort die Unterkunft auch gesegnet sei. Möge Allah dies immer segnen. Möge Allah uns die Kraft geben, von Islamabad aus das Tabligh des Islam noch weiter zu verstärken und das Wasir Makanaka nicht nur unsere Häuser groß werden lässt, unsere Grundstücke groß werden lässt, sondern dass der Wille Gottes auch umgesetzt werde und dass dies auch weiter wächst. Und ich möchte auch sagen, dass wegen dem Verkehr und die Nachbarn haben immer auch ihre Beschwerden gehabt und an diesem neuen Ort für das Namaz und für die Besuche in Islamabad sollen nicht darunter leiden und wir sollten dafür sorgen, dass wir ihnen keinen Grund zur Beschwerde geben. Halten Sie sich an die Verkehrsregeln, seien Sie vorsichtig. Was Namaz Jumma angeht, in der Regel wird das Namaz Jumma hier in Beit al-Futuh immer stattfinden und ich werde inshallah hierher kommen. Ich habe Amir Sahib gesagt, dass er eine Planung macht und den Jamaats auch sagt, diejenigen, die in Islamabad Jumma machen möchten, dort in der Nähe, können auch dort die Jumma verrichten. Wie das verteilt wird, das wird alles geklärt werden. In der Nähe von im Umkreis von 20 Meilen von Islamabad können die Menschen sich dort versammeln ohne Probleme. Das wird in den Jamaats inshallah durch Amir Sahib werden sie informiert, die Sadran. Die Menschen außerhalb des Umkreises von 20 Meilen, wenn sie dort zu Namaz Jumma gehen möchten, dann wird dies auch festgelegt. Ich sage dies noch einmal, beten Sie, dass Allah diese Planung segnet, diesen Umzug segnet in jeder Hinsicht. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر